83 Past tense 3 Vergangenheit 3 To make a call Telefonieren I made a call. Ich habe telefoniert. Ich habe telefoniert. I was talking on the phone all the time. Ich habe die ganze Zeit telefoniert. Ich habe die ganze Zeit telefoniert. To ask. Fragen. Fragen. I asked. Ich habe gefragt. Ich habe gefragt. I always asked. Ich habe immer gefragt. Ich habe immer gefragt. To narrate. Erzählen. Erzählen. Ich habe narrated. Ich habe erzählt. Ich habe erzählt. I narrated the whole story. Ich habe die ganze Geschichte erzählt. Ich habe die ganze Geschichte erzählt. Ich habe gelernt. To study. Lernen. Lernen. I studied. Ich habe gelernt. Ich habe gelernt. Ich habe gelernt. I studied the whole evening. Ich habe den ganzen Abend gelernt. Ich habe den ganzen Abend gelernt. Ich habe gearbeitet. To work. Arbeiten. Arbeiten. I worked. Ich habe gearbeitet. Ich habe gearbeitet. Ich habe gearbeitet. I worked all day long. Ich habe den ganzen Tag gearbeitet. Ich habe den ganzen Tag gearbeitet. To eat. Essen. Essen. I ate. Ich habe gegessen. Ich habe gegessen. Ich habe das ganze Essen gegessen. Ich habe das ganze Essen gegessen.